Josef Viktor von Scheffel. Eine traurige Geschichte. Ein Hering liebt eine Auster im kühlen Meeresgrund. Es war sein Dichten und Trachten ein Kuss von ihrem Mund. Die Auster, die war spröde, sie blieb in ihrem Haus. Ob der Hering sang und seufzte, sie schaute nicht heraus. Nur eines Tages erschloss sie ihr duftig Schalenpaar. Sie wollte im Meeresspiegel beschauen ihr Antlitz klar. Schnell kam der Hering geschwommen, streckt seinen Kopf herein und dacht an einem Kusse in Ehren sich zu freuen. O Harung, armer Harung, wie schwer bist du blamiert! Sie schloss in Wut die Schalen, da war er guillotiniert. Jetzt schwamm sein toter Leichnam wehmütig im grünen Meer und dachte, in meinem Leben lieb ich keine Auster mehr.